miteinander verbandelt. Das ist ein gefährliches Paar. Dazu braucht es nur einen Blick in die deutsche Geschichte vor 90 Jahren etwa. Hakenkreuze in evangelischen Kirchen, ein arisch aussehender Jesus, aus heutiger Sicht kaum vorstellbar. Doch viele Christen und auch Kirchenmänner stützten das NS-Regime im Dritten Reich, nur sehr wenige widersprachen. Manfred Geilus beschäftigt sich seit vielen Jahren mit dieser unrühmlichen Rolle der Kirche, vor allem auf evangelischer Seite, von der man ja immer denkt, dass zumindest die bekennende Kirche ordentlich Widerstand geleistet hat. Am Beispiel Berlins entzaubert der Historiker in seinem neuen Buch Im Bann des Nationalsozialismus schön geredete Vorstellungen. Ich komme rum zu Vorträgen und merke dann immer wieder in Kirchengemeinden, man weiß fast nichts über diese Zeit. Mann oder Frau wollen nicht immer so gern wissen, was damals im Kirchenbereich geschehen ist. Klagt Manfred Geilus, Professor für neuere Geschichte, zuletzt Grabe yung anong sunog guys. Forschung der Hirap mag-drive sa aming banda. Dapat pala hindi ako dumaan doon. Ang pangit ng daan. Mas maganda pala talaga sa highway. Kasi sa highway ginagawa, inaayos talaga nila. Pero pag yung daan mo, hindi highway, hindi talaga nila ginagawa. Hindi nila pinapala guys. Kaya yun. Aray. Awa. Para akong pausa. Ala, para akong paus. Nangyari. Ang boses ko guys, iba. Es gibt tatsächlich den Hintergrund, dass deutsche Christenpfarrer aus kleineren sozialen Verhältnissen, untere Beamtenschicht, so Bahnbeamte, Postbeamte, auch Landwirtschaft, Angestellte und so weiter, während die Bekenntnisfahrer viel häufiger aus dem Pfarrhaus selber stammten oder aus anderen akademischen Familien, Bildungsbildern. Insofern kann man sagen, ach, die deutschen Christenpfarrer waren Schmalspur-Theologen, die hielten nicht viel letztlich von Theologie überhaupt. Die hielten viel von Bewegung und Politik. Sie haben sich auch selbst Glaubenswege deutsche Christen genannt. Sie machten sozusagen ihren völkisch-christlichen Glauben stark und stellten ihn in den Mittelpunkt. Ein erheblicher Teil war NSDAP-Mitglied. Diese wollten eine völkische Reichskirche etablieren im Dritten Reich. Es hieß eine Kirche mit Grabe, nakakawalang gana lumabas guys. Schlossen sich den deutschen Christen an. Nakakawalang gana lumabas. Unterstützer der bekennenden Pero kailangan talaga. Werte. In Groß-Berlin herrschte Ang daming snow. Bekenntnisfragen gab es nicht nur reine Demokraten. Manfred Geilus will Ansichten revidieren, die im Nachkriegsdeutschland nur zu gerne verbreitet wurden. Etwa Tingnan yung weather ngayon guys. Ang daming snow. Pero yung sa puno guys, wala na siya mga snow guys. Kasi ano na grad sa amin ngayon, 0 grad. So yung snow, nagkalaglagan na siya, natunaw na siya, naging tubig na siya guys. Kaya kikita nyo yung mga puno, wala na siya masyado snow. Pero last week, ang daming snow niya. Ang ganda tingnan. Ang gaganda tingnan ng puno. Pero ngayon, ayan, nakikita nyo, wala na siya. Pero ang ganda pa rin, no? Ang ganda ng daan dito sa Germany or sa ibang lugar sa Europe. Kasi sa tabi ng daan nila may mga puno. So ang ganda, lalo na kapag mag-drive ka, parang ang ganda ng ano, ang ganda ng view, ang ganda ng Aussicht. Schöne Aussicht, ne? Diba? Ayan, malapit na ako sa aking pupuntahan.
mamasyal tayo ngayong araw. So mamaya pupunta ako ng saan ba ako pupunta? Rehasport. Magre-rehasport ako mamaya, guys. Sa company ng asawa ko kasi may libre doon na pato. Kasi every year or every December nag-give away sila ng pato para sa Christmas may makain. Yun. May makain yung mga tao. Daan dito. Ang pangit ng daan. Daan, uy. Ano nangyari dyan? Pangit talaga. Yun lang guys. Doon lang muna. Bye everyone. Thank you for watching.